Ja, es tut mir wirklich leid, dass ich jetzt das schöne Intro-Musik mit meiner zugegebenermaßen ängstlichen Stimme übertönen muss. Aber einfach nur Startbildschirm zeigen ist eigentlich ein bisschen langweilig in einem Game. Drum, ja, herzlich willkommen, neues Let's Play. Ich mal starten, weil bei Green Project warte jetzt auf, dass mal ein neues Update kommt, ein bisschen neuer Content. Im Moment ist mir das dort ein bisschen zu langweilig und ein bisschen zu fummelig, micromanaging. Was nicht bedeutet, dass Space 7 nicht auch fummelig und micromanagement ist, aber es ist halt ganz anders. Und ich denke, anstatt gross Plapper machen wir einfach das neue Spiel. Ganz kurz, das ist das Ziel. Wir sind in die Erde abgefuckt hinüber und wir bauen ein sehr einfaches provisorisches Raumschiff oder Gefährt, wo uns durch die Galaxie treibt, wo verschiedenste Rohstoffe sammelt, Schiffe ausschlachtet, handelt und so weiter und so fort. In der Hoffnung, dass man irgendeines Tages den verschollenen Planet Eden findet, und wenn wir den gefunden haben, dann haben wir das Spiel gewonnen. Dann zum Start, Spielmodus, das Spiel ist noch in Entwicklung, sind jetzt gerade dran an der Version 10, das wird noch ein Moment gehen, das sollte aber ein grösseres Update werden. Bis dahin habe ich Zeit, um da noch ein bisschen weit zu spielen. Ich werde das vermutlich nicht komplett durchspielen, weil es ist relativ umfangreich, sondern warten, bis ein neues Update kommt. Aber ich spiele es mal so lange, wie es mir Spass macht und euch einen Eindruck zu vermitteln über das Spiel. Eben, zum Auswählen, wir können unter den Spielmodus normal wählen, da kommt dann vermutlich irgendwann früher oder später etwas dazu. Ich kann wählen, wie ich starte, das heisst, ich kann eine einfache Plattform aussuchen, das ist eigentlich schon ein bestehendes Schiffli, das dort ist, mit 4 Besatzung. Oder ich starte auf der verlassenen Föderstation. Dort habe ich noch kein Schiff und muss mir zuerst mal eins bauen. Ich habe auch gemeint, ich könnte dafür einen zusätzlichen Mitarbeiter oder Mitarbeiter, Besatzungsmitglied selbstständig, Entschuldigung. Schauen wir mal. Ich würde sicher mir selber etwas bauen wollen. Spielt schlussendlich nicht mal so einen riesen Unterschied, weil das Schiff ist in stetiger Entwicklung und weiterentwickelt, während man durch die Galaxie schippert, weil man einfach mehr Zeug mehr lootet, umso besser kann man natürlich das Schiff ausbauen. Aber gleich, mir macht das mehr Spass, etwas selber zu machen. Ja. Genug gelabert, verlassene Förderplattform, dann geht es da eins weiter. Ich habe nachher verschiedene Schwierigkeitsgrad auswählen. Und oben sieht, ich darf mal würfeln, so, nehmen wir doch den. Ja, was haben wir? Friedlich ist relativ klar. Es ist jetzt schon ein Zeitchen her, dass ich gespielt habe. Mal schauen, was alles so dabei ist. Okay. Also gehen wir schnell durch, was sind so die einzelnen. Da kommt die Anzahl. Nicht, das ist immer 6. Okay, das ist aber mehr wie früher, oder? Jetzt gehen wir gleich noch schnell zurück und schauen mal bei der einfachen Plattform. Da hat man 4. Aha, okay. Interessant. Gut, okay, ich meine, das ist für mich jetzt auch ein Grund, zusätzlich da mit ein eigenes Schiff zu bauen, weil Besatzung findet man relativ selten und ich finde doch, es ist relativ praktisch. Hat natürlich aber am Anfang einen zusätzlichen Schwierigkeitsgrad, man braucht mehr Futter. Anyway, also, was können wir noch? Hangar besetzt, das ist wahrscheinlich immer, auch bei Harsch, mit Harsch, ist natürlich klar, man hat weniger Ressourcen, von 573 zu 340. Bei Harsch habe ich nur 4 Pistolen zum Starten, bei Friedlich 2 Schrotflinten und 2 Pistolen. Dann Anfangssektor spielt irgendein Rugel, ne. Aber das wird wahrscheinlich ein Rugelspiel. Auf Streiderregeln, da sieht man, was für Streider vorkommen mit entsprechender Rohstoff drauf so vorhanden ist. Also für Unedelmetall gibt es Mittel und aber nur gering. Das ist klar, das wird natürlich oft mehr sein, oder?
Aha, das ist dort nicht einmal so detailliert und ausgewogen. Mittel. Okay. Gefahren, Anwesenheit von Aliens, Sonneneruptionen, Mikrometeorisierwelten. Das kenne ich alles noch gar nicht. Okay, schauen wir mal, was da auf uns zukommt. Dann fahren sie von verlassenen Schiffen, die kann man natürlich ausplündern, versus mal was haben. Okay, alles gut. Ja. Ich denke, ich fange mit Auswogen an. Also Auswogen tun gut, 3 Pistolen, einmal Schrott. Machen wir so. Okay, dann 6 Leute. Ich könnte wetten, es sind weniger gewesen, als ich das letzte Mal gespielt habe, aber passt schon. Gehen wir mal schauen, was die so drauf haben. Okay, ich könnte jetzt nicht mal wirklich sagen. Was aus meiner Sicht sicher wichtig sind die einzelnen Skills, die man machen kann. Und da haben wir noch eine Teamfertigkeit. Oh, das sieht aber schon recht cool aus. So. Eigentlich bis auf die Steuerung finde ich eigentlich recht solid. Was kann der? Der kann Rohstoff abbauen, Betrieb, Navigation, Botanik, Navigation, das tut mir schon too much. Ja, wir müssen gleich noch ein bisschen optimieren. Viel Technik, also die können wir sicher schieben. Jetzt muss man schnell schauen, was haben wir noch gehabt? Steuerung, Bauen, Fertigen. Logistik, Navigation, Waffen, Betrieb. Also eigentlich müssen wir 4 haben, die ein bisschen gute Schützen sind zum Kämpfen. Ich glaube, es passt gerade nur 4 Leute zum Chatelier. Botanik ist sicher wichtig. Fertigung, Medizin. Da, also die Lola, die finde ich schon recht gut. Ja? Die Medizin, Schützen, die können wir fighten. Wir können es aber Star Trek-mäßig machen. Fighter, das ist eine Sicherheit, oder? Die haben nochmal Red Shirts gehabt. Und schwarze Hose gibt es nicht. Was sieht zum Star Trek schon aus, der? Also, dann ist das schon mal eine Kampftüte. Er ist nur Betrieb, er kann eigentlich. Wie komme ich denn auf so geile Werte? Bauen, fertigen, Betrieb. Das ist so der perfekte Ingenieur und zum Bauen. Ingenieure sind. Ja, jetzt muss ich noch mixen zwischen alt und neu Star Trek, aber ist wurscht. Ingenieur ist, ich glaube, schon immer so gewesen. Und die Hose. So. Okay, komm, dann Monsieur, ich hätte da gerne auch einen, wo. Du musst oft auch ein guter Schütze sein, du musst noch ein bisschen auf Botanik achten, oder? Und dann kommt das gut. Ah, okay, so kann man sich durchwürfeln. Also, das ist Schütze 3, Rohstoff, Fertigung. Dann gut, nehmen wir. Neues Mitglied von unserem Sicherheitsteam, Salvatore. Schütze 3, Botanik, Betrieb nehmen wir auch. Philippe. Der hat da 3 nicht. Das können wir besser machen. Wobei das war der Colt, ein Colt für alle Fälle.
ist jetzt Schildtechnik. Wer ist denn so gut Botaniker? Wer kann so Botaniker? 3. Der Philipp B. Ja, können wir mal nehmen. Wobei, nein, ich baue wahrscheinlich kein Schild. Steuerung Rohstoff. Drückt mich jetzt besser. Der Frankie. So, was fällt mir jetzt noch, was wichtig wäre? Schildtechnik ist egal. Waffen, Navigation. Also eigentlich hätte ich noch gerne einen Botaniker, einen zweiten. Mal schauen, mal zuerst auf Botanik ausrichten. Fertigung und Betrieb und Navigation. Perfekter Botanik und Waffen. Wobei, den finde ich jetzt zu geil. Was ist ein Botaniker? Botanik ist ein Wissenschaftler. Das ist so ein Blauhemd. Also, jetzt haben wir den Ingenieur, der ist so ein bisschen am Bauen. Er ist so ein bisschen am Pflanzeln. Eigentlich hätte ich schon noch gerne einen, der bei der Waffe auf Max ist. Nein, 2. Okay, ist okay. Nein, passt so. Gut, also jetzt fängt es an. Mal speichern. Also, das wäre einfach mal so eine Instruktion. Jetzt muss ich es selber schnell zurechtgefunden. Ich kann zoomen, das ist mein momentanes System. Das ist meine Basis. In diesem Bereich kann ich mein Schiff machen. Ich habe ein verlassenes Schiff da und alles andere sind Rohstoffe. Schreiben, genau. So. Das ist mal mein System, wo ich jetzt im Moment drin bin und wo ich walten kann. Da oben ist einfach noch die Übersicht. Dann gibt es irgendwo. Gut, das ist eigentlich das System. Was ist denn das? Ein Sektor? Keine Ahnung, wie man das nennen wird. Steht das irgendwo? Sternkarte. Egal, also das ist der Bereich, wo ich jetzt im Moment herumfliegen kann. Ich sehe natürlich nur die angrenzenden Systeme, was es dort noch so gibt. Da sehen wir auch wiederum Rohstoff, Schiff. Der blaue Punkt heisst, das ist irgendetwas zum Handeln. Wenn ich das System verlassen will, dann ist das da links. Und da fliege ich halt jetzt einfach durch und suche mein Glück und suche Ware ein. Aber zuerst müssen wir mal ein Schiff bauen. Dann haben wir hier die komplette Galaxis, wo man so spiralförmig angeht. Und irgendwo in den letzten System wird es dann vermutlich Eden zu finden haben. Also es gibt relativ viel zu erkunden. Man bedenkt, so viele einzelne Systeme. Jedes System dann wieder mit so verschiedenen Planeten oder wie dem, das sind Planeten. Und jedes Planetending hat dann wiederum Ressourcen, die man ausbieten kann. Was ich jetzt als erstes mache, ich muss unsere Basis da ein bisschen optimieren, oder? Das ist dann natürlich alles maximal aufbauen und da muss man jetzt selber schnell zurechtfinden, so dass wir nicht überall alles verwendet tun. Weil am Anfang muss man echt haushalterisch umgehen mit den Ressourcen, die man zur Verfügung hat.
zeig dir mal die ganze an. Okay, das sind... Die braucht man sicher, oder? Der CO2-Erzeuger... Bin ich unsicher, ich halte mal an. Also eigentlich sagt es, die Pflanzen brauchen CO2, so ein gewisses Niveau, aber als ich es gespielt habe, ist es noch nicht, entweder noch nicht implementiert oder noch nicht gelaufen. Dann, da machen wir Sauerstoff für den Raum, das ist okay. Das sind also Crafting-Sachen, Licht, Strom, Gaswäsche brauchen wir auch, wo die ganz giftigen Sachen ausmacht. Stromspeicherknoten, ja, finde ich nicht unbedingt. Aber das brauchen wir alles dann. Ah, dunkel mir ein zu viel von diesen Heizelementen, aber... Ja, eins ausschalten. Also. Eins müssen eigentlich lange für den Raum. Also, und dann da unsere Hauptbasis, von mal oben, da haben wir einen Sonnenkollektor. So eine Station würde ich hoffentlich nicht brauchen. Klo. Da haben wir einen Sauerstofferzeuger, ich schalte mal ab. Und Logistik auch. Dann die, je nachdem, wenn ich es gerade brauche, wieder rein und ausschalten. Echt fummelig da der Heizer zwitschern. Lassen wir mal sein. Dann da ist ebenfalls Sauerstoff, schalte ich auch ab. Die haben vermutlich eher einen Auftrag bekommen. Dann noch einen Heizer abstellen, das ist okay. Wassersammler braucht meines Wissens nichts. Da können wir auf die Laufen lassen. Das ist eigentlich so ein bisschen die Ausdünstungen von den Leuten hier sammeln. Das schaltet er ab und dann hat es da auch einen Sauerstofferzeuger, 3 Sauerstofferzeuger. Das ist okay so, oder? Werkzeuganlage, die brauchen wir, die können wir auch bestücken. Schalten dort die Logistik einmal ab. Okay. Also, dann lassen wir die einfach mal laufen. Starten, die sollen jetzt was im Betrieb nehmen. Nicht die 1 Sekunde länger gewartet, ich Idiot, nicht die auch ein bisschen. Naja, also. Ich schaue noch schnell im Futter. Also, da hinten ist unsere Pflanzstation. Im Moment, foodtechnisch, sieht es noch gut aus. Ich frage mich, soll ich überhaupt schon etwas anpflanzen oder lasse ich das gerade sein? Was sind denn die da in der Führerkapseln? Okay, lassen wir mal alles aufladen. Küche aufladen, Sauerstoff, Dinge aufladen. Wobei ein Sauerstoffkeller muss natürlich im Betrieb. Oh Gott, das ist mit dem Wasser. Ne? Wasser muss man ein bisschen aufpassen, müssen lernen. Der bringt die da hinten.
Ah, zum CO2-Käli, okay, das passt. Und die gehen wohnen? Aha, CO2-Käli wird aufgeladen. Weil ich die Logistik nicht ausgeschaltet habe, das ist relativ dumm. Ja, da kann ich eigentlich gleich laufen lassen. Auf die Logistik ausschalten, dann kommt kein neues Zeug mehr. Wobei halt, nein, stopp. Solange ich da brauche ich dort auch keine Logistik. So, dann ist das jetzt alles ready, oder? Dann haben wir den Betrieb. Gut, also, das ist jetzt mal so basic, jetzt haben wir die Basis in Betrieb genommen. Ich muss jetzt gerade überlegen, ich denke, ich würde jetzt als erstes mal abbauen. Beziehungsweise, ich glaube, als allererstes gehen wir mal das Schiff stürmen. In der Hoffnung, es hat keine Aliens drin, falls doch, dann haben wir geschissen. Was ich jetzt noch machen muss, ich muss die Leute bewaffnen. Wieder, ich kann schon sein, dass es Alien drin hat, aber die werden aufhören. Das ist das jetzt am Start. Jetzt muss ich zuerst mal schauen, wo sind die Waffen eingelagert. Da. Also, jetzt sage ich Frankie. Wenn ich jetzt noch wisst, wie so. Direktbefehl. Hat das jetzt funktioniert? Nein. So, jetzt können wir das mal aufheben. Wieso kann man den nicht geben? Primär. Okay. Dann die Lola Rent, dasselbe. Fällt mir, ich muss dem Frank natürlich da den Direktbefehl noch wegmachen. Eine Pistole, dann der Philipp B. Und zum guten Schluss Salvador. Wieso will er nicht? Sehr schön, dann haben wir die. Und dann will ich jetzt nämlich mal meine 4 Leute übernehmen. So, sind bewaffnet und dann schicke ich die nämlich da gerade mal sich bewegen nach Fahrzeug einstellen. Ja, ich weiß, ich gebe es zu, ich bin noch ein bisschen fummelig unterwegs, das liegt auf der, dass ich schon seit letztes gespielt habe. 3, 4 sind all drin. Dann sage ich am Schiffli, fliegt über, suchen wir einen Andock-Bereich. Da hat es keine Schleuse. Kann ich irgendwo hin? Also wirklich ein Andock-Feld hat es ja nicht, aber okay. Dann müssen wir überfliegen. Was ich jetzt aber in der Zwischenzeit noch mache, weil ich habe noch 2 Typen, die sind völlig unterbeschäftigt. Denen sage ich nämlich, die sollen abbauen. Und zwar
denke, unedle Material wäre ziemlich gut. Alles. Die braucht man, um gewisse Sachen herzustellen. Da muss ich mir noch wieder reinfuchsen, wie das mit den einzelnen Blöcken da oben war. Das schauen wir dann aber alles an, so weit ist. Das Shuttle fliegt hier über und da oben, man sieht es nicht so gut, so, da ist jetzt so eine Förderkapsel gechartert worden. Ich denke mal, der geht wahrscheinlich auch, aber ich schaue es mal schnell an, ob das überhaupt kann. Nein, kann er nicht. Kann er nicht. Kann er irgendetwas Schlaues herstellen? Okay, das ist recht sinnlos, dort im Moment rumhängen. So, der fliegt jetzt hin, baut das Zeug ab. Dass du das Geschichte, unser Schiff ist da angekommen. Right? Und wie es so weitergeht, das schauen wir im nächsten Episode an. Bis dann, tschüss.